Die Wollnys sind wieder um ein Familienmitgliedreicher. Sarahfina ist vor wenigen Tagen zum dritten Mal Mama geworden. Auf Instagram gibt sie jetzt endlich ein Update. Auf ihrem neuesten Beitrag bekommt nun jeder Sarahfinas und Peters Baby zu sehen. Gemeinsam mit ihren Zwillingssöhnen Emery und Casey und ihrem jüngsten Spross posieren die Eltern stolz für einen ersten Familienschnappschuss. Dürfen wir vorstellen, unsere kleine wunderschöne Schwester Hope Angel Silvia hat am 23. Juli 2023 um 10.28 Uhr mit einem Gewicht von 2700 Gramm und einer Größe von 48 Zentimetern das Licht der Welt erblickt, schreibt Sarahfina dazu. Damit dürfte vor allem Wollny Oberhaupt und 18-fache Oma Silvia vor Stolz platzen. Schließlich trägt ihre neueste Enkelin auch ihren Namen. Wir werden wundervolle Brüder sein, die sie immer beschützen werden und immer für sie da sein. Wir sind so stolz auf unsere kleine Schwester und lieben sie über alles. In Liebe, Emery und Casey, heißt es weiter in dem niedlichen Beitrag. Die kleine Hope bereitet ihren Liebsten offensichtlich schon jetzt eine Menge Freude.